Guten Morgen und willkommen da auf meinem Channel. Die Hockey-WM steht da und ich lasse mir natürlich nicht nehmen, um da für euch jetzt eine Predictions rauszuhauen für unsere Schweizer Nati. Wenn du dich jetzt genau so freust wie ich auf die WM, dann zeig mir doch das unbedingt mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Relevant zu wissen ist, dass das natürlich von mir immer Fun Predictions sind und aus dem Grund spielen wir das auch im Fun-Modus NHL Threes. Nichtsdestotrotz möchte ich natürlich von dir sehr gerne wissen, was du denkst, wie wird der Match von der Schweizer Nati gegen Italien ausfallen. Dein Tipp jetzt also unten in den Kommentaren hineinschreiben. Und wenn du nicht genug von Hockey kriegst, dann lass doch ein Abo da und für noch mehr Hockey folg mir auf Twitch. Der Link findest du unten in der Videobeschreibung zu meinem Twitch-Kanal und dann kannst du auch dort kostenlos ein Follow da lassen. Jetzt aber fertig gelabert, wir gehen rein in die Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Ja, die Italiener, die sind ready, die sind absolut ready. Aber die Schweizer, Nico Hischier, der ist anders parat. Schau noch, ja, der leitet sich richtig an mit den Italiener. So, jetzt gilt es aber ernst. Erstes Bully da. Komm schon, 5 Punkte geht das Ganze. Das erste Goal gibt einen Punkt, das andere würde einen Minuspunkt geben. Aber wir nachher mal schon das erste Goal mit dem ersten Schuss. Perfekter Start. Oh, nein. Schön Goalie. Ja, komm. Komm, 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 komm. Nein! Oh, Scheiße. Achtung, Achtung. Na, das gibt's doch nicht. Wir kassieren von Italien das Goal. Hey, und weil es ein Minuspunkt-Goal ist, führt jetzt Italien mit 1:0. Wir lassen uns davon aber nicht unterkriegen. Nein, überhaupt nicht. Hey, sofort Antwort geben. Da ist der Ausgleich zum 1:1. Na komm, abdrehen, passen. Passen. Nein, nein, nein. So, wir bauen langsam aber sicher immer mehr Druck auf. Und jetzt machen wir sogar noch das Goal. Jawohl. Ja, wir sind beim nächsten Treffen und da das 2 Punkte führen wir mit 3:1. Kommen, hey, kommen, das sind nur die Italiener, das sind doch nur die Italiener. Aber der Goalie pariert wie ein Schwein. Hische. Oh Mann, hey, immer in der Fanghändchen. Hey, die 3 Punkte Schuss, der geht schon zu lang. Der geht schon viel zu lang, hey. Es wird Zeit, dass wir den Treffer machen. Und da ist er. Der Siegestreffer. Die Schweiz gewinnt da in der Prediction mit 6:1. Ob die Schweiz in ihrem Eröffnungsspiel ebenfalls wird gewinnen oder nicht, das wird sich noch zeigen. Was denkst du, wird die Schweiz gewinnen? Wenn ja, wie hoch? Schreib mir das jetzt unten in die Kommentare rein. Denn für heute, für das Video, war es das. Ich danke fürs Zuschauen und wünsche so einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstall Wahnsinn,